Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Roomba i7. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Dein Roomba i7 macht komische Geräusche. Das kann verschiedene Ursachen haben, wie ein blockierter Motor oder ein verschmutzter Sensor. Wenn diese Probleme nicht rechtzeitig behoben werden, kann das zu ernsthaften Schäden am Gerät führen und die Lebensdauer deines Roomba erheblich verkürzen. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette und eventuell einen Staubsauger, um Schmutz zu entfernen. Zuerst musst du sicherstellen, dass der Roomba ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Um das Gerät zu öffnen, entferne die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren, damit sie nicht verloren gehen. Nach dem Öffnen kannst du den Motor sichtbar machen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Überprüfe den Motor auf sichtbare Schäden oder blockierte Teile. Wenn du einen defekten Motor gefunden hast, benutze die Pinzette, um ihn vorsichtig zu entfernen. Achte darauf, die Kabelverbindungen nicht zu beschädigen. Der Motor ist mit mehreren Schrauben befestigt, die du ebenfalls mit dem Kreuzschlitzschraubendreher lösen musst. Wenn der Motor entfernt ist, kannst du den neuen Motor einsetzen. Sorge dafür, dass alle Kabel richtig angeschlossen sind und die Schrauben fest angezogen werden, aber überdrehe sie nicht, um Schäden zu vermeiden. Wenn alles richtig montiert ist, setze die Unterseite des Roomba wieder auf und schraube sie fest. Um sicherzustellen, dass alles funktioniert, schalte den Roomba ein und teste ihn. Wenn du weitere komische Geräusche hörst, könnte es an anderen Komponenten liegen, und es wäre ratsam, professionelle Hilfe in Anspruch zu nehmen. Um zu vermeiden, dass dein Roomba in Zukunft wieder komische Geräusche macht, solltest du ihn regelmäßig reinigen und darauf achten, dass keine Haare oder Schmutz die Sensoren oder den Motor blockieren. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.